Seid willkommen zu einem neuen Video heute. Ach. Seid willkommen zu einem neuen Video. Heute spielen wir, Alter! Wer ist das? Heute mit dem Domi, Salut. Dani Hallo. Und mit dem Freddy. Potze! Und das Spiel ist simpel. Ich zeige Promis oder bekannte Persönlichkeiten von Welt und Wallis und Schweiz. Und die werden langsam aufgedeckt. Und die Spieler wissen den Buzzer und sagen, wer das ist. So. Machen wir jetzt Beispiel. Das Beispiel. Beispiel. Gell? Aber so. Dani? Gamerin. Ja, also, Pedro, ja, gehen wir rein. Na, lass jetzt halt. So, kommen wir zur ersten Runde. Zur ersten Runde von Alter. Wer ist das? Buzzer. Und Buzzer. Also, Genau. Aber hast du den Buzzer zurückgegangen? Let's go. Nein! Domi? Greta Thunberg. Die Greta Thunberg. Yes. Und Domi macht. Ey, boom. Ich muss da die Punkte aufschreiben. Das vergesse ich immer. Ey. So, da, so. So, gut. Mach weiter. Alter, wer ist das? Nein, ich glaube, ich weiß, wer das ist. 2 Jahre bin ich nicht sicher. Aber. Alter, wer ist das? Nein. Dani, Hans Rüder. Legen wir grad. Das ist das Hans Röder, die Binde nutzt da nicht, ey Puckel. Let's go. Ja, weiter. Alter, wer ist das? Oh, shit, wie heißt das? Ah. Oder hä? Ja, ich weiß, wer das ist. Ich glaube Dani? so. Ist das. Nein, fuck. Ist das der Amun Abdullah? Was? Gut, Amun Abdallah? Der. Ist der Ayman Abdallah. Ah, Der ist echt ein bisschen Zeit. schade. Ah, Ah. Abdallah. Ja, mal weiter. Alter, wer ist das? Freddy? Ach du Scheiße. Ah, nein, warte. Ach du Scheiße. Am Anfang unten hat es gesehen wie der Walter, aber es ist nicht der Walter, sondern es ist. Ich sage jetzt Archer. Legen wir nach. Nein! Oh, ich weiß, Schmalz. Das ist der Cyril Figgis. Who the Ach, fuck nein. ist das? Leider kein Punkt geholt. Fangen wir an. Das war einer von Archer gewesen. Da der Büroheini, keine Ahnung. Ja, der Buchhalter. Ja, halt einer. Ja, Mann. Gut. Alter, wer ist das? Alter, jetzt da! Oh. Hä? Ah, Dani! Fabian Schar. Ein Ex-Eis für die Story gibt, ist umeinander gelandet. Who the fuck ist das Fußballer? Ja. Ja, Ja, super. Ja, mein. ein Schweizer Fußball. Alter, wer ist das? Freddy, Britney Spears. Es ist Britney Spears, Freddy hat einen Punkt jetzt geholt. Jetzt cool. So. Momentan haben wir Xaver Zeit da nicht, somit ist Fredit ein Punkt. Ups. Alter, wer ist das? Fuck, wer ist das? Freddy? Daniel Radcliffe, aka Mr. Harry Potter. Ah, Das ist Daniel Radcliffe. Der hat wieder einen Punkt geholt. Hol Lüf. Ah, hol Lüf. Easy. Gut. Alter, wer ist das? Warte, wer ist die? Mir langt der Künstlername. Fuck. Wieder hören geht die Taxi nicht angetan. Nee, warte. Nee, oh, nee. ich sehe noch mal keine Ahnung. Definitiv nein. Nein. 5, 4, Wer ist die? 3, 2, 1. Die Frage ist geschlossen. Christina. Ursula Bellwald. Die ist Ursula Bellwald, lol. Okay. Ja, Ritter mit. Es ist ein Walliser Sängerin. Ja. Klar. Ja, das weiß ich, aber dass die Was? Ursula Bellwald heisst, habe ich nicht gehört. Ja, nein, einfach Stina hat mir gelernt. Schon. So. Alte, wer ist das? Dani? Ist das die Corinne... Nein, fuck. Kolbermutter Susan oder so wie. Nein. Nochmal, ich brauche den ganzen Namen. Okay, warte. Ich muss gerade kurz überlegen. Corinne Keller-Sutter, Schauen wir nach. glaube ich. Ist das die? Wo das ist die? Corinne Keller-Sutter. Let's go. Noch gut geraten. Oh. Ich hätte so Corinne gedacht, Alter. Noch gut geraten. Alter, wer ist das? Dani, Bea Drieder. Schauen wir nach. Beat Rieder. Dani, wieder einen Punkt geholt, das gibt's doch nicht. Hm. Und wer ist denn der Bitte. Beat Rieder eigentlich, wenn ich das frage? Das Was? ist Ständerat. Oh, hoppla, okay. Staatsrat. Ja, Hey, wir haben Ständerat. darüber geredet. Der Ritter. Alter, wer ist das? Ein Mann im Anzug. Ein Freimann. Ein Mann. Ein Das ist doch Mann der ab. Mann. Doch einmal. Nein! Freddy. Charlie Sheen, Alter. Ah ja. Ah. Charlie Ich hab Sheen. den Trick gehabt, die Mäuse ist so am Abgang und dann einfach so, nein, bitte nicht. Alter, wer ist das? Ui. Ein Mann wieder im Anzug. Das ist so ein Bild, aber ich weiß nicht wo. Ja, das kann ja jeder sein. Warte. Das kann nicht jeder sein, Alter. Shit. Ist es? Nein. Ich bin grad komplett lost. Ich habe ein paar im Kopf, aber. Ich hab, Ja, ich habe euch eingenommen, aber ich bin nicht sicher, ich glaube nicht. Hm. Ist ein wichtiger Autor für die deutsche Klassik. Weimarer Republik. Faust. Ja, man hat ja, jemand hat getrickt. Dani. Wolfgang Goethe. Hallo, ich lasse das. Scheisse. Gang. Johann, wo 5 Punkte? Let's go. Da nicht 5 Punkte, Freddy 3 Punkte, da mit 1 Punkt. Ich hab alles nicht gelesen. Ich auch nicht. Aber das sollte man können, also bitte. Ja, Faust ist das 5 Kind. Let's go. So, Alter, wer ist das? Wer ist das? Ja, Freddy? Ja, Jungs, Freddy hat 1 Punkt bekommen. Nichts passiert, Alter. Stay safe. Oh. Let's go. Let's go. Kräfte Spieß. Oh mein. Weiter geht's. Alter, wer ist das? Dani? Ist der Justin Bieber? Ja, es ist Bieber. Ich glaube. Es sind Ich gehe nach. Biebers Eyes. Nein, das ist. Ja, fuck. Nein. Kenn ich das? Ach, Nein. Bieber. Shit, was schnurrt da Bieber? Ich lasse nicht zahlen, wer war es denn von den beiden? Von den beiden, ich weiß nicht, wer das ist. Freddy sagt den, glaube ich. Nein, der andere, den ich gedacht habe, sieht anders aus, bis du mir enthüllt hast. Nicht können. Der Check. Ich habe Logan Paul im Kopf gehabt. Extra dir genommen, weil du ist der. Wer ist gewesen das mit dem Ding? Ist das der Logan. Logan oder der Jay? Logan Logan. ist gewesen mit dem. Aber ich hätte extra dir genommen, das macht. Confused. Ja, aber Aber, Alter, wer ist das? Nani? What the fuck ist das? Freddy? Gott, ich bin Krasovic. Ah, legen wir da. Whatever. Lol. Also ist Katja Du Krasavic. weißt doch, wie die aussieht. Oh, da war es nie drauf. Er hat 5 Punkte, so Ah. hat 5 Punkte und da mit 1 Punkt. Hoffe, es gibt keinen Stau. Drum, streng dich mal an. Ja, ich höre wieder. Jetzt Wasser zurücksetzen natürlich. Ja. Alter, wer ist das? Wie heisst der Sieg? Ist das ein Sieg? Ja, das ist eine. Das ist eine. Der ist wohl ein. Ja, Ja. Zum Glück habe ich gedrückt. Ich habe so ein paar Typen jetzt, aber ich weiß nicht, ob es die ist. Nein, ich keine Ahnung. Absolut keine Ahnung. Freddy? Lena Meyer-Landrut. Ach shit, ich hatte zuerst schon jemand anderes im Kopf gehabt. Ist die Lena Meyer-Landrut. Zuerst habe ich nur gedacht, gehabt, die Miranda Cosgrove. Oder Ego Brava. Was? Weißt du, welche? Nein. Die von iCarly. Ah, Michael Jackson. I don't care if you look like Michael Jackson. Was? Easy, geh weiter, geh weiter, geh weiter. Alter, wer ist das? Ah, ja. Oi. What the? Ah, Scheiße! Freddy? Das ist die Perla. Fuck. Pearl Trap. Ja, Perla. Der Pearl Perlo. Ja, die Kann man jetzt streiten? Gut, okay, ich lasse nicht alle, wenn das so stimmt. Alter, wer ist das? Oh shit, ich habe den Boss verloren. Ich habe den Boss verloren. Nein! Wer ist das? Wer ist der Sieg? Ich. Ah, Oh, ist das der... Fuck. Warte, ich habe so Wie heisst es? Ich schiesse einfach random. Freddy? Ist es der Verstappen? Oder Verstappen? glaube. Ich weiß nicht. Ist der Max Verstappen, ja, Fred wieder Punkt geholt, ey. 8, Freddy da nicht 5, somit 1 Punkt. So. Alter, wer? Ja, ist mir der Rest. War enttäuscht, wenn er den nicht Ja, aber ich kann es nicht bereist. Ich glaube, ich weiß, wer das ist, aber. Ich glaube, du bist enttäuscht von mir. Wie heisst er sich schon wieder? Oh, shit. Ja, noch mal keine Ahnung. Alter, der Kurt Cobain von der Schweiz. Ah! Shit! 5, Fuck. 4, 3, 2, 1. Frage ist geschlossen. Es war der Mani Matter. Logisch. Oh, schlägt doch. Oh, Ja. Damn. So. Ich habe noch Fragen. Wie viel Walter noch? Ich habe viel gemacht, ey. Ja, das ist die zweitletzte. Also, Ja, moin. So, Alter, wer ist das? Nochmal, Alter, wer ist das? Dari? Der Rezo. Ja. Ja. Ah, ja. Ja, stimmt. Also ich habe seinen echten Namen nicht gefunden. Sebastian weiss nicht was. Nach mir, ich bin mir gerade unsicher. Ja, weiter zur letzten Frage. Die wäre: Alter, wer ist das? Ready. Ist es der Mann, wo euch. Wer hat jetzt zuerst The Legend. Gell, ich habe gebuzzert, oder? Ja, freilich. Okay. Das ist der Mann, wo ich bin. Hey, das steht jetzt gerade raus. Das ist der Mann, den ich auch gezeigt habe. Und zwar der Daniel Koch. Der Mr. Corona, Daniel Koch. So, Legend. gewonnen hat mit 9 Ping Oh shit, voll aufs Bein geschlagen, Entschuldigung. Freddy! Schön vier ist das mit Bett abschlagen. Wenn ihr mehr von dieser Videos seht, dann klickt doch auf Abonnieren, vergesst nicht, die Glocke drauf zu drücken. Wenn ihr mehr von diesen Videos seht, mehr von diesen Videos seht, wo das Freddy gewinnt und das Dani ablöst und das Domi noch mehr ablöst, dann klickt auf Abonnieren und schaut an die anderen Videos. Ciao zusammen, Santi Greg. Tschüss. So. Das heißt, aber ist ein neues Video heute. Ah, fuck, oh, ich muss rülpsen. Oh, so.